Hallo Freunde, willkommen zu meinem ersten Video 2024. Und das hat es direkt in sich, denn ich habe einen Holy Grail für mich gefunden, der jetzt in meine Sammlung gewandert ist, von dem ich bis vor kurzem noch gar nicht gewusst habe, dass es den überhaupt gibt. Was das ist, schaut es euch an. Ja Leute, bevor ich euch jetzt zeige, bevor ich euch präsentiere, was in meine Sammlung gewandert ist, eine kurze Vorgeschichte dazu, wie ihr wahrscheinlich alle wisst, die ihr meinen Kanal schon länger verfolgt. Ich bin ein Kind der 80er. Ich bin mit Sylvester Stallone, mit Arnold Schwarzenegger aufgewachsen, mit den 80er Jahre Actionfilmen. Ja, das waren meine Heroes und sind sie bis heute, bis im Jahr 2024 immer noch. Und ich habe es mir zur Aufgabe gemacht, wirklich so meine Sammlung ein bisschen umzustellen, sage ich mal, und habe das Ganze so ein bisschen in Actionfiguren zu Filmen und zu Serien gelenkt, hauptsächlich 90er, aber es gab auch in den 80ern wirklich sehr, sehr viele Sachen zu Filmen, auch zu Actionfilmen, die es meistens in Deutschland oder bei uns hier gar nicht oder sehr, sehr selten gab. Und deswegen sind die meisten Sachen auch gar kein Begriff für mich oder kenne ich nicht, kannte ich damals nicht in der Kindheit, nie gehabt, nie gesehen und so weiter. Und vor einiger Zeit hatten meine Freunde von Steinedorf, Grüße an euch, einen Live-Sale auf Facebook gehabt und haben da eine Figur angeboten, die musste ich einfach haben. Und zwar ist es der gute Arnold Schwarzenegger aus dem Film Phantomkommando oder wie er im Original heißt, einfach nur Kommando. Und lernen sich besiegen. Wir werden unser Bestes tun, um Ihnen den Film zu an. Stören Sie meinen Freund nicht, er ist todmüde. Ja, diese mega riesen Figur habe ich bekommen von Steinedorf, habe da den Zuschlag bekommen. Habe ich vorher noch nie gesehen. Ich wusste nicht, dass es zu dem Film Kommando überhaupt Figuren gibt. Ja, und es gibt Figuren, nicht nur den großen Arnold hier, sondern auch, es gibt ein paar kleine Figuren. Ich sag mal, die sind von den Bildern her in, die meisten werden es von euch kennen, Masters of the Universe, Vintage oder Origins Größe, schätze ich mal. Ich habe sie noch nie live gesehen. Aber wie gesagt, diesen großen Arnold musste ich mir holen. Ja, er ist lose. Er ist ohne Zubehör, also er hat keine Waffen dabei, er hat seine Weste dabei, da hängen ein paar Handgranaten dran, die sind auch fest, ja, die sind auf der Weste ausgearbeitet, sage ich mal. Seine Hose ist auch nicht mehr die beste, entweder hat der gute abgenommen oder der Bund ist einfach, das Gummi ist einfach raus, ja, also die Hose hält nicht mehr so gut. Und unten auch die Bündchen an den Beinen sind halt am Ausleiern. Ja. Ansonsten eine richtig, richtig tolle Figur. Phantomkommando Arnold Schwarzenegger, nicht gerade der erfolgreichste Film vom Arnold aus den 80ern, aber trotzdem wirklich für mich wirklich ein Kultfilm. Also wenn Sie Ihre Tochter wiederhaben wollen, dann müssen Sie mit uns kooperieren, richtig? Falsch. Ja, die Ein-Mann-Armee, der seine Tochter sucht und befreit, hat es in sich, ja. Sehr schlichte Figur. Ich kann die Arme bewegen, vor und zurück. Ich kann den Kopf ein bisschen drehen, es geht relativ schwer. Ich kann die Beine ein bisschen anheben. Die Füße sind starr. Ja, ich kann die Füße nicht bewegen, nicht knicken und so. So war das halt früher oft. Ja, ich brauche auch nicht diese ganzen 5000 Gelenke. Das macht die Figur meistens so instabil und so bruchanfällig. Ja, ich habe lieber was Stabiles hier in der Hand, so wie diese Figur, wie aus den 80ern. Der ist von 86, meine ich. Der Film ist, meine ich, 85 rausgekommen. 86 bei uns und 86 kam auch diese Figur hier raus. Und den hatte ich mir, wie gesagt, bei Steinedorf mitgenommen. Das ist so die, oder mitgenommen, sondern ersteigert. Das ist so die Vorgeschichte jetzt hier. Und was soll ich sagen? Es gab jetzt einen Sale wieder auf Facebook, diesmal nicht von Steinedorf, sondern von dem Action Toy Universe, von dem Mo Biedermann. Mo, auch Grüße an dich. Und der Mo hatte was angeboten
Da musste ich einfach zuschlagen. Nicht, dass der Arnold hier wirklich schon ein Highlight 2023 war, was es nicht ganz in meine Top 10 der Highlights vom letzten Video geschafft hat. Da hätte ich, wie gesagt, stundenlang Zeug zeigen können, musste mich da ein bisschen beschränken. Der Mo hatte was im Angebot, da habe ich auch dann den Zuschlag bekommen und ich freue mich so, der ist eingetroffen. Ich gehe mal kurz aus dem Bild und hole hier was rein, denn ich habe bekommen, was ist besser als ein Phantomkommando Arnold? Genau, 2 Phantomkommando Arnolds und zwar einmal lose, einmal in OVP. Ist das nicht geil, Leute? Ich habe diesen Arnold und guckt euch mal diesen Trümmer von einem Karton an. Das ist echt der Wahnsinn. So was Geiles, ja, das ist jetzt schon mein Minimum unter den Top 3 Highlights 2024. Aktuell ist es definitiv auf Platz 1 natürlich. Ja, was Geileres habe ich lange nicht mehr gesehen. Der ist echt top. Die Figur, der Karton ist offen. Die Figur war schon mal ausgepackt, aber die Figur ist in einem Mint-Zustand. Ja, er hat sein Kampfmesser hier dabei, das fehlt in der Weste von der losen Figur auch. Er hat im Hintergrund einmal das Maschinengewehr, das ist ein, wie heißt es hier, eine Uzi Automatik Machine Gun und er hat in einem Holster noch einmal auf der anderen Seite eine 357er Magnum Pistole mit Holster und Beinstrap, also mit Legstrap. Ja, diese Figur hier ist der absolute Hammer. Der Karton alleine ist ein Brecher. Over 16 Zoll oder 16 Inch, ja, über 16 Zoll groß, der Gute. Ja, der ist an der Größe, wie wenn ihr meine Videos kennt, Sylvester Stallone, Over the Top, habe ich auch eine schöne große Figur. Ist genauso groß, diese Figur hier. Der Karton ist sogar noch ein bisschen breiter, nicht ganz so hoch, aber ein bisschen breiter. Und er ist in einem wunderschönen Zustand. Wie gesagt, kein Farbabrieb, nichts. Ja, einfach genial und allein in diesem Karton, ja, wie gesagt, der war schon mal auf. Der Karton hat unten hier ein kleines Löchlein drin. Der Karton hat hier oben, löst sich ein bisschen die Blisterfolie, die ich aber wieder anbringen werde. Und dann werde ich den in ein Case packen. Ja, also der kommt auf jeden Fall in ein Acryl-Case rein. Das wird recht teuer werden, aber das ist es mir wert bei dieser Figur. Zum einen, weil es sowas halt einfach nicht so oft gibt. Ja, Leute, seid mal ehrlich, habt ihr den schon mal gesehen? Ja, ich gucke mal, ob ich Bilder von eBay finde. Ist, glaube ich, einmal bei eBay drin und dann kostet er irgendwie über $400 oder sowas, ja, in OVP. Also das ist der Wahnsinn. Der ist nicht mehr sealed, wie gesagt, aber das macht mir überhaupt nichts. Ich habe ihn jetzt einmal lose und einmal mit dem Karton. Und allein der Karton, wenn ich ihn jetzt umdrehe, Leute, ich gucke die ganze Zeit hier hinten auf das Artwork, was hinten drauf ist. Das ist einfach, also das flasht mich so. Guckt euch das mal an. Ja, ist das nicht geil? Das ist so der Wahnsinn. Ja, hier vorne steht Schwarzenegger Kommando Giant Possible Super Action Figur. Ja, und hier unten auch wieder For Ages 5 and Up. Also ab 5 Jahren durfte man sich damals diesen Arnold zulegen. Ja, ab 5 Jahren konnte man Arnold mit Messer, Handgranaten, Maschinengewehr und sowas kaufen. Sowas gab es in Deutschland nicht. Ja, das ist eine Figur, die es nur im Ausland, ich gehe mal von aus, nur in den USA gab. Ja, von einem Jahr steht hier unten, 1985 steht drauf. Ich habe eben 86 gesagt, glaube ich, aber 85 steht drauf. Das heißt, er ist zeitgleich mit dem Film rausgekommen. Ich finde es einfach Wahnsinn. Natürlich blende ich euch wie immer Bilder ein, ja, damit ihr wirklich diese Figur hautnah erlebt, so wie ich sie jetzt sehe, wenn ich sie mir angucke. Das ist einfach ein absoluter Brecher, ja, für meine Sammlung, für meine Sylvester Stallone, Arnold Schwarzenegger Sammlung. Wie gesagt, sowas sieht man und findet man vor allem nicht alle Tage. Ja, lass Dampf ab, Bennett. Ja, der Preis war auch vollkommen okay, den ich dafür bezahlt habe. Wie gesagt, ich habe keine 400 Euro oder $400 bezahlt, wie es auf eBay angeboten wird. Es war drunter. Ja, das ist was, das kauft man sich nicht alle Tage. Ja, und da musste ich zuschlagen.
perfekt zum Jahreseinstieg. Ich muss euch noch mal hinten das Bild zeigen. Zum Jahresanfang ein absolutes Highlight. Das kann ich euch jetzt schon versprechen, dass in meinen Jahreshighlights am Ende diesen Jahres, am Ende von 2024 in einem Video mit Sicherheit auftauchen wird, weil ich kann mir nicht vorstellen, zum aktuellen Zeitpunkt irgendwas oder mehrere Sachen zu finden, die den hier Minimum aus der Top 3 meiner Highlights 2024 verdrängen werden. Also ich finde ihn einfach Wahnsinn, ich finde ihn total toll. Wieder eine Figur zu Filmen, diesmal aus den 80ern. Wieder eine Figur zu meinen Lieblings-Action-Helden. Diesmal ist es der Arnold geworden. Letztes Mal kam der Stallone an. Jetzt ist es wieder Arnold. Somit wird meine Arnold Schwarzenegger Sylvester Stallone Sammlung wieder um ein Stück reicher, um ein Stück schöner. Und ich werde das alles hier schön drapieren. Und dann gibt es, Leute, das ist jetzt ein Versprechen, es gibt wirklich dann in Kürze meine Roomtour. Das ist jetzt nochmal ein Ausblick auf die kommenden Videos. Es wird wirklich bald soweit sein. Meine Roomtour wird kommen. Ich bin soweit wirklich fertig mit dem Raum. Es sind hier und da noch ein paar kleine Veränderungen zu machen, ein bisschen umsortieren noch. Ansonsten die Regale stehen wirklich alle. Viel mehr kann ich auch hier wirklich nicht mehr stellen. Ich will es hier auch nicht so eng machen, dass man wirklich nicht mehr durchgehen kann oder wirklich aufpassen muss, dass man nichts irgendwie aus den Regalen reißt oder so. Ja, ich bin kurz vor der Vollendung und dann wird es ein Roomtour-Video geben. Das verspreche ich euch in Kürze. Haben Sie für uns noch was übrig gelassen? Ich glaube nur Leichen. Und ich würde einfach sagen, das soll es gewesen sein. Mein erstes Video 2024. Schreibt es in die Kommentare, wie ihr die Figur findet, wie sie euch gefällt. Ja, ob ihr 80er-Jahre-Fan seid, ob ihr Arnold-Fan seid, all das interessiert mich wie immer. Das hat sich in diesem Jahr nicht geändert. Ja, ich möchte immer wieder von euch hören, was ihr von meinen Videos haltet, wie euch die Sachen gefallen. Ich möchte mit euch interagieren. Ich möchte das sogar noch eher intensivieren, anstatt halt zurückzufahren. Also schreibt fleißig in die Kommentare, gebt einen Daumen nach oben und dann sehen wir uns beim nächsten Video, Leute. Macht's gut, euer Retro Rauner.